Kinder der Erde, wie lieb ich euch. Möcht auch heute euch segnen und machen ganz reich. Ihr sollt verspüren die Liebe mein, die am Kreuze gelitten aus Liebe so rein, die sich gegeben für all eure Schuld, auf dass ihr erkennet den Vater voll Huld. Niemals ihr könntet meine Kinder werden, wär ich nicht gegangen den Weg dieser Erden. Die Liebe allein war der treibende Keil, zu erringen für euch das ewige Heil. Schon lange zuvor ich den Menschen gab kund von meinem Plan auf dem Erdenrund. Doch wenige glaubten den Worten all hier, weil sie andere Götter hatten neben mir. Genau so ist es in jetziger Zeit, weil kaum einer ist, der zum Dienst noch bereit. Einer will über dem anderen stehen, will mächtig sein und angesehen. Die Herzen sind so lieblos und kalt, und häufig regiert nur der Hass und Gewalt. Drum ist auch die Not gar so groß auf der Welt, weil alles nur strebet nach Reichtum und Geld. Dabei sind die Herzen unglücklich und arm, weil die Liebe fehlet, die Herzen macht warm. Man hat kein Verständnis für des anderen Not, man sieht nur sich selbst, will nicht teilen sein Brot. Was soll nur werden in dieser Welt, wenn keiner sich mehr der Liebe stellt? Die Angst, die Menschen gar beutelt sehr, weil keiner sieht einen Ausweg mehr. Der Mensch macht sich selbst und die Umwelt kaputt, indem er sich eingräbt in Unrat und Schutt. Vom Ebenbild mein ist fast nichts mehr zu sehen. Man verkünstelt den Körper und denkt, man ist schön. Man vergisst ganz, dass wahre Liebe erhält Geist, Seel und Körper in dieser Welt. Denn Lieben bringt Leben, macht glücklich und froh, macht zufrieden die Herzen, gibt selige Ruhe. Ihr kamet zusammen, o Geschwister mein, um zu gedenken all meiner Pein, die ich ertragen auf Golgatha, wo das große Wunder der Erlösung geschah. Ich gab mich ganz in der Sünder Hand, in Demut die Liebe zur Liebe fand. Es war vollbracht, der Liebesplan, für meine Kinder ein neues Leben begann. Ein Leben mit der Vaterliebe vereint, wo die Sonne des Lebens auf ewig nun scheint. Überwunden ist nun des Todes Macht, weil ich erstanden aus des Grabes Nacht. Frohlocket mit mir, erhebt euren Blick und kämpft mit der Liebe, schaut nie mehr zurück. Lasst euch nicht beirren durch weltlichen Wahn, folgt in Demut dem Meister, der euch geht voran. Was ihr auch beginnet, fragt mich erst um Rat, dass nur in der Liebe ihr schreitet zur Tat. Denn was nicht aus Liebe wurde vollbracht, hat dich und auch andere nicht froh gemacht. Drum haltet Rückschau an jedem Tag, ob in euch die Liebe gesieget hat, und bittet mich um Hilf und Kraft, auf das viel Gutes wird geschafft. Vertraut der Liebe, die jetzt zu euch spricht. Seid fröhlich in Hoffnung, denn ich bin das Licht.